Crucifix. Na, ich lass es für heut bald einmal. Ich nemm seit ein paar Stunden auf. Boah. We are actually looking for text, not Ark of Covenant. Text leads us to Ark. What's this Ark anyway? A holy container described in Book of Exodus. A box. A box that, according to my research, contains Holy Grail. And that will help us defeat Mental. How? Grail has power to heal all ills. With it, we can withstand this false god's assault on our planet. Music to my ears. Where do I find this text? When you get to Chamber of Nephilim in Vatican Library, you must find statue of Saint George. Hold down his sigil while turning his right arm in perpendicular direction. Then push his left arm upwards, and secret chamber containing document will be revealed. Sigil. That's a nice word. I should have a sigil. The sigil of Sam. Sam, are you listening to me? Relax. Chamber of Saint George. Push the sigil. Yada, yada. I got it. Ein Wahnsinn, so. Ein bissel noch und dann hör ich aber auf für heute. War nicht irgendwo ein zweiter Scharfschütze? Au! Haha. Also die Kampagne ist anstrengend. Boah. So, laden wir mal nach. 1,5 Kilometer noch bis zum Ziel. Frage, hört das auf auch noch einmal, oder? So. So. Weg. Es ist richtig gut, das Spiel. Es ist richtig gut. Aber es wird mit der Zeit echt anstrengend. Ich mein, außer du bist 20 Jahre jünger, gell? So. Okay. Ich muss sagen, ich genieße den Soundtrack. Oh Gott, optionales Ziel. Gabriels tapferer Recke. Wutserum. Na, gehn mer's an. Signore, please, I need help. Signore, it is about my daughter, Gabriella. She's a scientist working for the resistance. But yesterday, she went to her lab and she has not returned. Can you make sure she is all right? Please, I am an old man. I cannot fight. Sure thing, Pops. Garibaldi. Finde Gabriela. Was ist da hinten? Nix. Oh Gott. Okay. Also ich hab nummer drei. Na gut. Wir werden uns mit diesem guten Stück begnügen müssen. Leider. Raketen. Ah, da ist noch was, schau. Wie macht man das bitte in 25 Minuten? Ich versteh's nicht. Wo ist sie? Die Sauwaben. Wo ist sie? Danke. Ich hab jetzt schon in das Spiel mehr Zeit investiert insgesamt als wie in Cyberpunk. Komisch. So. Geht mir das Weib auf die Nerven. Was ist das? Ah, das schwarze Loch. Ah. Na gut, nemmen wir uns a bissel Arbeit an. Is zwar net viel, aber a bissel was zumindest. Was hammer denn jetzt? Wart einmal kurz. Auf Q war's Waffenradl. Haben wir noch Sprengladungen? Alter, ich weiß nicht mehr, was ich für Waffen nehmen soll. Machen wir mit der weiter, hilft ja nix. Wo is eigentlich der Kenny? Na, schon lang nix mehr gehört von. Oder haben den die Entwickler auch schon draufgelassen? Im Moment scheint es so. Ey! Ja. Ich hoff, sie kriegen das, wenn sie das auf die neuen Konsolen releasen wollen oder veröffentlichen wollen. Ich hoff, sie kriegen das in den Griff. Wo muss ich da jetzt weiter, bitte? Ah, da. So. Okay. Danke. So. Boah. Ich bin ja noch froh, dass er jetzt mal ein bissel vorproduziert. Yo, Gabriella, you in here? Gabriella! There you are. Your old man asked me to make sure you're okay. Mille grazie. I am grateful for your assistance. The work we do here is very important. Let me give you something for your trouble. Like a kiss? I was thinking of this. Oh, that's even better. Better? I gotta go. I want to give this baby a whirl. Humph. Men. Vollgestopft mit blöden Sprüchen und Klischees. Geil. Oh na. Okay, das ist für heute, für diese Aufnahme, für den heutigen Tag die letzte Aufnahme. All das, was du bis jetzt gesehen hast, nach Folge 3 bis jetzt, oder Folge 4 bis jetzt, hab ich an einem Abend aufgenommen. Hä? Na gut, gehen wir so. Als dröhnenden Abschluss. Es ist bis jetzt für mich persönlich jetzt die erste Kampagne, die ich komplett auf leicht spiel in Serious Sam. Sonst hab ich immer alles zwischen normal und Serious. Ja, man wird nicht jünger, gell? Mal schauen, ob das hinhaut. Ah, jetzt hab ich's aufgeweckt. Schaut's da. So. Und das spürt für mich persönlich jetzt bis jetzt gesehen vom Shooter, vom Gameplay her, glaube ich, die meines Erachtens noch die anstrengendste Kampagne. Da geht's so. Au! Den hab i widder net kummen g'sehn. Toll, Kenny. Du bist der Beste. Weil wie willst denn das? Ja, i glaab, wann du die KI wegen e bissel einprägst, glaab i, dann geht das schon. Dass du auf Serious oder so einmal spielst. Brauch Gesundheit oder Rüstung. So, was kommt als Nächstes? Klar. So. Danke. Alter, da geht's rund in dem Spiel. Aber das geht permanent. Du hast grad einmal ein paar Meter Zeit und dann geht's schon wieder weiter. Bis auf die Elemente, was du aus Talos Principle hast. Bis auf die paar Elemente, würd ich sagen, was du aus Talos Principle hast, hast du eigentlich Das hört sich gut an. Du erhältst 50 % Widerstand gegen Flächenschaden. Bis auf die paar Dinge halt aus Talos Principle hast du eigentlich nix mehr, was die alten Level-Design angeht aus Ägypten. Gusch. Bei so viel Helm, wie wir schon tragen, müssen wir ja komplett ausschauen wie ein Dodel. So. Good news, everyone. We've received confirmation that our favorite alien overlord, Acroman, is coming to Italy. So we've prepared a few holiday recommendations just for him. First of all, relax. Here in Italy, you don't need to worry about how badly your conquest is going. You can stop thinking about how angry at you your boss probably is for forcing him to send more troops to Tunguska. But remember, Italy isn't just Rome. After you've seen the Colosseum, have some pasta in Bologna, some pizza in Milan, visit Naples, and throw yourself face first into Vesuvius. We've already fired it up for you. Ciao. Ja, der Acroman ist sehr beliebt. Bei Groß und Klein, so soll es sein, das kleine Schwein. Ja, aus. Oh. Ja, wie gesagt, es ist so ziemlich die anstrengendste Kampagne bis jetzt. Aber ich glaub, das war irgendwie zum Absehn. Weil sonst brauchen die net so lang, bis das Spiel fertig is. Ich mein, es wirkt etappenweise eh net fertig, braucht ma eh net reden. Halt die Schnauze. Na gut. So. Würmer-Armageddon, Nervengas. Hello? Is anybody out there? I need help with these worms. What? Ah, yes, a hero. I need help with these worms. When I was a little bambino, my mother say to me, "Bring me the flour. I will make you a pizza." But the flour was full of worms. I get no pizza. I hate worms. Now, the whole city is full of worms. We must kill them, destroy them. You seriously need to relax. I relax when worms are dead. I must stop them. But for my research, I am lacking important substance. Hypermebendazole. Find it in pharmacy. Sure thing, Pops. Slithy, slithy, slithy worms, worms. I hate worms. They come, they slide around, worms, worms. I hate worms. Oh. If you die, your sacrifice will not be forgotten, big gun man. Thanks. Bäh! Jetzt sauft er das wirklich. Okay. Unser Sam auf Drogen, geil. Ja, das is einmal ein Gadget, was, ja, nutzvoll is, sag ich mal. Oder nützlich. Da hinten. Da is noch ein Helm. Wir müssen ja schon ein kompletter Trottel. Das is aufgestaffelt, die Helme. So. Okay. Au! Logisch. Ah! Braucht da irgendwer e extra Einladung? Ich komm heut schon mit die Waffen durcheinander. Aber es is ja nur gut, dass ich jetzt schon vorproduziert hab, weil jetzt brauch ich's mal 14 Tage sicher mal nimmer spielen. Prinzipiell brauch ich eigentlich die nächsten 3 Wochen net spielen. Die Outer Worlds hab ich genug vorproduziert. Fallout hab ich genug vorproduziert. Und do aa, also ja, wie gesagt, ich brauch die nächsten Wochen nimmer spielen. Boah. So. Okay, wir nehmen nochmal alles mit. Die Raketen können wir sicher mitnehmen. Und jetzt hör ich dann echt auf. Ich mag heut nimmer. Wir werden auf den Schwierigkeitsgrad bleiben. Das ist grad so richtig angenehm. So. Wie du siehst, mir fallt jetzt aa grad net ein, was ich euch sagen soll, erzählen soll. Crawling. Crawling. Here you go. Ah, yes, bueno. Now all worms will die. Alien worms, earthworms, mealworms, flatworms, inchworms, even snakes. Okay. So, how long is this gonna take? I will have the test results in 6 months. What? But here, take this, and thank you, big gunman. Sure thing, Pops. Wait, isn't bueno Spanish? Du wurdest gewurmt. Alter. Was, mittlerweile dann diese flachen Gags ja weh aa schon. Oh Gott. Nö, wisst ihr was, ich mag heut nimmer. Ich weiß net, wie viele Stunden, dass ich heut aufgenommen hab. Ich hab irgendwann am späten Nachmittag angefangen und jetzt is 3 Uhr in der Früh. Ich mag nimmer. Wir sehen uns das nächste Mal wieder in ein paar Wochen. Dann wird eine neue Aufnahmesession starten. Sorry. Kurzen Augenblick, ich speicher jetzt nochmal. Bis zum nächsten Mal dann. Baba.